Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wie ihr seht, guck mal, das sind 10 Reihen, 10, das sind 100 Pakete, das sind 100 Familien. Das reicht für einen Monat. Und das sind ungefähr, habe ich gerade nachgefragt, 18.000 Iftarmahlzeiten. Ja? Das reicht also jetzt für 18.000 Leute, dass sie einmal gegessen haben, in dem Sinne. Ja? Also für 18.000 Mahlzeiten. 100 Familien, die sind extra ausgesucht worden. Ihr seht auch schon an der Kleidung, dass die ziemlich arm sind. Ja, und Alhamdulillah, ihr seht, was hier alles dabei ist, habe ich eben schon gesagt, hier Riesenpackung Reis, damit kommt man locker einen Monat aus, Riesenpackung Mehl, da kommt man locker einen Monat aus, dann Zucker, sehr, sehr wichtig, dann hier viele Nudeln, nochmal Datteln, das sind hier die Süßigkeiten, wie bei euch die Snickers, hier also Milchpuder, ja, womit man Milch machen kann, und hier Öl, was super wichtig ist, Alhamdulillah. Und ihr seht, da profitieren die Leute richtig gut von. Und ich meine, ihr seht da hinten, wie die wohnen. Also, da ist jedes Gartenhäuschen in Deutschland für uns gemütlicher. Es ist wirklich sehr, sehr anstrengend. Deswegen, liebe Geschwister, ihr habt die Möglichkeit, in diesem Ramadan zu helfen. An verschiedenen Stellen in der Welt, in Burma, hier in Somalia, Tschad, Mauretanien, es steht alles auf der Internetseite von IHED. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns Erfolg geben. Und denkt daran, es wird ein Tag kommen, wo wir alle Durst haben werden, wo wir alle Bedürfnisse haben werden. Am jüngsten Tag, 50.000 Jahre stehen wir unter der Sonne. Und vielleicht ist das die Tat, wo du jemand, der Hunger hast, wo du jemand, der Durst hast, geholfen hast. Vielleicht ist das die Tat, wodurch dir Allah diesen jüngsten Tag, wo wir 50.000 Jahre unter der Sonne stehen, erleichtern wird. Allah subhanahu wa ta'ala sagt im Koran, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Wer nur ein Staubkörnchen Gutes tut, der wird es sehen. Und wer nur ein Staubkörnchen Schlechtes tut, der wird es sehen. Deswegen, wir haben keine Zeit zu verlieren. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.